Wir sind heute hier im Intercity Hotel in Wuppertal zu der Tagung von, darf ich mal eben gucken, wie das heißt, brauche ich. Ich weiß ja nicht alles zu der Tagung. Das ist das Symposium 2011 von dem GSD, Gesamtverband Schlafapnoe Deutschland. Und an meiner Seite Herr Dr. Volker Bertram, herzlich willkommen. Toll, dass Sie heute da gewesen sind und da sind. Oberarzt der Klinik für Pneumologie, Allergologie, Schlaf- und Beatmungsmedizin, Helios Klinikum Wuppertal, Bergisches Lungenzentrum. Das habe ich mir so rausgeschrieben. Da bleibt mir ja schon beim Vorlesen die Luft weg. Ihr Vortrag Schlafbezogene Atmungsstörung, Übersicht war sehr interessant. Man sah ja, wie viele Fragen da kamen. Was mich so persönlich interessiert, was die Schwerpunkte der Klinik sind, beziehungsweise Schwerpunkte vom Lungenzentrum. Sie haben ja jetzt nicht nur Schlafapnoe. Nee, natürlich ist die Schlafapnoe einer unserer Schwerpunkte. Ein weiterer sehr wichtiger Schwerpunkt ist allerdings die Beatmungsmedizin, die ja über die reine Schlafmedizin deutlich hinausgeht und auch unabhängig davon besteht, die ja wir auch im Namen tragen. Also wir haben eine eigene Intensivstation und eine Station oder einen Teil der Station für Heimbeatmung. Das ist sicher ein wichtiger Schwerpunkt unserer Abteilung. Die Allergologie führen wir auch durch und natürlich allgemeine Pneumologie, das heißt Lungenheilkunde, zum Beispiel bei dem großen oder sehr verbreiteten Krankheitsbild der COPD, der chronisch obstruktiven Atemwegserkrankungen. Also das sind sicher einige der Schwerpunkte, vor allen Dingen die Beatmungsmedizin, die Behandlung der COPD, die Schlafmedizin. Was bedeutet für mich als Laie Allergologie? Das heißt, wenn ich gegen was allergisch bin oder nicht? Ja, das wird natürlich in einem großen Prozentsatz von den also von den niedergelassenen Kollegen abgedeckt. Trotzdem ist zum Beispiel das allergische Asthma bronchiale ja eine sehr häufige Erkrankung. Es gibt immer noch Patienten, die ambulant doch nicht so erkannt werden, die dann mit Atemnot in die Klinik kommen, wo man hier dann die Erstdiagnose stellt. Es gibt verschiedene mit Allergien assoziierte Erkrankungen, zum Beispiel es gibt im weitesten Sinne allergische Reaktionen auf Schimmelpilze. Also es gibt grundsätzlich schon ein breites Feld von Erkrankungen, die damit abgedeckt werden, auch wenn es die Allergologie natürlich heutzutage eher im ambulanten Bereich stattfindet, aber es bleibt durchaus einiges übrig, was man auch in der Klinik mit untersuchen kann, durch Hauttests, diese Krankheiten, die dann auf die Lunge gehen, beziehungsweise auf das Atemsystem. Genau, wir behandeln natürlich nicht reine Hautallergien oder so, sondern die Formen oder die Lunge. Ja, genau. Die Frage abschließend, wie sehen Sie so die Entwicklung der Schlafstörungen, der Schlafkrankheiten, der Lungenerkrankungen so für die nächsten 10, 20 Jahre? Da gibt es ja sicherlich so Prognosen, Statistiken, was mehr wird oder was weniger wird, glaube ich kaum. Nee, das glaube ich auch eher nicht. Also es gibt ja in der Tat viele Statistiken, unter anderem die besagen, dass diese schon erwähnte COPD, also die chronische Bronchitis mit Verengung der Atemwege meist infolge von Rauchen, dass die weiter zunehmen wird und auch insgesamt die Sterblichkeit an dieser Erkrankung in der Statistik zunehmen wird. Das heißt, das wird auch in Zukunft ein sehr weites oder sehr wichtiges Gebiet sein, vor allen Dingen, weil es ja auch nach wie vor keine Therapie gibt, die da jetzt zu einer Heilung der Erkrankung führt oder auch nur zu einem wirklichen überzeugenden Aufhalten des Fortschreitens der Erkrankung, abgesehen vom Rauchverzicht. Was die Schlafmedizin angeht, ist davon auszugehen, dass gerade auch die Zusammenarbeit mit den kardiologischen Kollegen, also schlafbezogene Atmungsstörungen bei Herzerkrankungen, dass das sicher eine gewisse oder eine bedeutende Zukunft hat. Wohingegen die obstruktive Schlafapnoe ja, denke ich, heutzutage schon recht gut behandelt werden kann und auch gut erforscht ist. Ich wünsche Ihnen, Ihrem Team und dem ganzen Lungenzentrum weiter viel Kraft und viel Ausdauer für Ihre Arbeit und darf mich für das Interview bedanken und darf mich auch für die nächsten Vorträge bedanken, die Sie bei uns gestalten. Besten Dank. Ich danke für die Einladung.